Vielleicht haben wir den Bonus jetzt schon gefunden. Wir schauen einfach mal. Ein Wasserkarton, wo mal Wassersachen waren. Ja. Willst du mal versuchen, den aufzumachen? Da. Aber trotzdem, es geht nicht. Halt fest. Du hast es aufbekommen. Ein paar Tauschgegenstände sind da drin. Aber wir haben nichts mit zum Tauschen, ne? So, schauen wir einfach mal. Rotkäppchen. Cool. Der Baum ist total cool. Der muss im Sturm mal abgebrochen sein. Und dann sind da an der Seite Äste rausgewachsen. Und jetzt sieht das wieder aus wie ein richtiger Baum. Krass.
Warte mal. Das wird mehr. Nee, 36. Lauf mal weiter. 35. Wenn das mehr wird, wäre das doof. Ja, es ist mehr geworden. Nee, 20. Hier auf die Zahl, 20. Oh, warte mal. Das ist ja ein toller Baum. Wieder diese Pilze drin. Das sieht super interessant aus. Warte mal. Vermutlich liegt er hier irgendwo. Geh mal her. Da müssen wir rein. Da muss er irgendwo liegen. Also die Bäume mal absuchen. Ja? Sehr gut, Nasengrill. Ja. Du hast ihn gefunden, sehr gut. Kann ich ja gleich wieder stapeln. Ist nicht so schlimm. Oh, toll. Cool, das ist der böse Wolf und der Jäger. Und das Rotkäppchen. Cool. Ist das auch zum Tauschen? With you, I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the fields where the sun shines and heals. With you, I wanna stay with you.